Jetzt ist die Basis der SPD am Zug. Ob wir in naher Zukunft eine große Koalition, also eine neue Bundesregierung bekommen, entscheiden die SPD-Parteimitglieder. In Berlin sind es 21.579 Sozialdemokraten, die zur Abstimmung aufgerufen sind. Und sowohl auf Seiten der GroKo-Gegner als auch auf Seiten der GroKo-Befürworter werden ordentlich die Werbetrommeln gerührt. Hier im IGA-Informationszentrum haben die Jusos aus Treptow-Köpenick, Marzahn-Hellersdorf und Lichtenberg eingeladen. Und wohin die Richtung an diesem Abend gehen sollte, war damit auch schon klar. War die Informationsveranstaltung doch Teil der No-GroKo-Tour der Jusos und somit nicht gerade eine Plattform für die Gegenseite. Mit dem entsprechenden Propagandamaterial wurden dann auch die Gäste bereits am Eingang ausgestattet. Viele Mitglieder waren dem Ruf der Jusos nach Marzahn gefolgt und das hatte vor allem einen Grund und der hieß Kevin Kühnert. Innerhalb kürzester Zeit avancierte der Bundesvorsitzende der Jungsozialisten zu einem Star auf dem politischen Parkett. Der Streiter gegen die Große Koalition sorgt nicht nur für volle Häuser an entlegenen Orten, sondern auch für geballte Medienpräsenz. Nach einem kurzen Eingangsstatement, in dem Kühnert noch einmal die rasante Wende seiner Parteispitze kritisierte und zur programmatischen Erneuerung aufrief, konnten dann die Gäste Fragen stellen oder Meinungen äußern. Für den Juso-Vorsitzenden ein Selbstläufer. Fehlte es doch nahezu an Kontroverse, da die GroKo-Befürworter an diesem Abend keine Rolle spielten. Doch warum eigentlich? Warum gibt es unter den diversen Informationsveranstaltungen der SPD keine, bei der Kevin Kühnert auf Andrea Nahles oder Olaf Scholz trifft? Das ist eine gute Frage. Also wir haben eigentlich immer bei unseren Veranstaltungen meistens nachgefragt, ob da von denen jemand teilnehmen möchte. Die machen ja als Parteispitze ihre eigenen Veranstaltungen. Da wiederum ist die No-GroKo-Position nicht vorgesehen bisher. Ich hätte mich da nicht gegen eine Einladung gewehrt und wäre auch hingegangen. Aber gut, anscheinend wollen die das anders machen. Muss jeder seine Schlüsse draus ziehen. Glauben Sie, die haben Angst vor Ihnen? Ich weiß nicht, ob es Angst ist. Ich halte es einfach für unklug, muss ich sagen. Weil wenn man von seinen Argumenten überzeugt ist und glaubt, was richtig Gutes ausverhandelt zu haben, dann sollte man eigentlich in der Debatte da auch bestehen können, auch wenn es Kritik gibt daran. Halten Sie es auch für unklug, dass in den Abstimmungsunterlagen nur für die Große Koalition geworben wird und Ihre Stimme da nicht vertreten ist? Sagen wir mal so, der Parteivorstand richtet das Mitgliedervotum aus und er hat jedes Recht, seine mit Mehrheit gefasste Position auch zum Ausdruck zu bringen. Ob es jetzt so glücklich ist, das Ganze auf 3 langen Seiten nochmal zusammenzufassen, das weiß ich nicht. Mein Eindruck war seit gestern eher, dass es viele Mitglieder, die noch mit sich am Ringen waren, eher dazu gebracht hat zu sagen, nee, wenn ich hier als so ein bisschen unmündig behandelt werde, dann kriegt er erst recht ein Nein von mir. Ich glaube, das hatten die sich ein bisschen anders vorgestellt. Das Ringen um den richtigen Weg und die Diskussion innerhalb der Partei ist aus Sicht der Gastgeber, der Jusos Marzahn, ein Zeichen dafür, dass die Jugend den Nerv der Partei getroffen hat und das habe durchaus etwas Gutes. Ich glaube, es muss ein großes Problem innerhalb der Partei geben, wenn der Parteivorstand geschlossen steht und wenn er gleichzeitig nur mit Ach und Krach die Hälfte der Delegierten hinter sich bekommen kann. Und das zeigt eben auch deutlich, dass es eben nicht nur an den Jusos liegt. Und dann ist es umso wichtiger, dass wir jetzt auch mehr Gehör finden. Und ich finde, Kevin Kühnert vertritt uns da auch sehr gut. Es wird immer viel von Erneuerung geredet. Das ist das Ziel, die Partei neu aufzustellen. Sie meinen, das geht nur in der Opposition. Wie kann ich mir das konkret vorstellen? Was ist da für Sie speziell wichtig? Wie und wo muss die Partei anders auftreten? Also für uns als Jusos ist prinzipiell wichtig, dass die Partei an 3 Stellen Veränderungen erfährt. Und das ist, dass sie erstens jünger wird, dass wir auch jungen Menschen eine Chance geben, politische Verantwortung zu übernehmen. Der Koalitionsvertrag wurde ausgehandelt ausschließlich von 35 Menschen im SPD-Verhandlungsteam, die über 40 waren. Junge Menschen müssen mehr beteiligt werden, wenn es darum geht, die Zukunft Deutschlands zu gestalten. Der zweite Punkt ist, wir brauchen auch dringend mehr Frauen. Und deswegen ist es sehr gut, dass allein jetzt schon ein Schritt in die Richtung hingeht, dass wir eine Abstimmung haben über den Parteivorsitz, wo 2 Frauen zur Auswahl stehen. Der dritte Schritt ist, dass aus Juso-Sicht natürlich wir einen Schritt nach links machen müssen. Ich glaube, es steht bei vielen Bürgern in Deutschland der Eindruck, dass es keine wirklichen Unterschiede mehr gibt zwischen den Parteien. Wir müssen an der Stelle, glaube ich, einen Schritt nach links wagen, mit Mut in die Zukunft schauen, damit es in Zukunft wieder nach oben gehen kann. Es waren nicht nur Jusos oder SPD-Mitglieder nach Marzahn gekommen, die noch einen Input für ihre Entscheidung brauchen. Unter den Gästen war auch Iris Spranger, die genau weiß, wo sie ihr Kreuz setzen wird. Das ist mein Heimatbezirk und deshalb bin ich hier und meine Jusos haben das
das hier organisiert? Natürlich. Ich weiß ganz genau, wie ich entscheide. Das habe ich im Landesvorstand ja nun schon mehrmals gesagt, vor den Sondierungen und natürlich jetzt auch nach den Sondierungen beim eigentlichen Koalitionspapier. Ich habe da kein Hehl gemacht daraus, dass ich dagegen stimmen werde, und daran hat sich auch nichts verändert. Und das ist aber hier genau mein Bezirk. Wir sind hier auf dem IGA-Gelände und ich bin sehr stolz drauf, dass meine Jusos das hier auch organisiert haben. Frau Spranger, Sie stehen beispielhaft dafür, dass ja auch ein Riss durch den Landesvorstand geht. Denn der regierende Bürgermeister und Berliner Landesvorsitzende Michael Müller ist ja für die Große Koalition und macht auch dafür Werbung. Haben Sie Sorge, dass diese ganze Diskussion und auch egal, wie es jetzt letztlich ausgehen wird, Ihre Partei zerreißen wird? Naja, ein bisschen Sorgen mache ich mir schon. Also das wäre jetzt übertrieben, wenn ich es nicht sagen würde, ne? Aber ich mache mir eben auch Sorgen darüber, was aus einem Koalitionsvertrag dann letztendlich rauskommen würde, wenn er dann beschlossen würde. Weil ich habe es schon mehrmals gesagt, für die Großstädte, gerade auch für Berlin, obwohl der regierende Bürgermeister sich da wirklich bemüht hat, das muss ich schon sagen. Er war ja in der entsprechenden Gruppe mit drin, wo es um Mieten und so weiter ging, um bezahlbaren Wohnraum, was wir in Berlin brauchen. Und hat er ja auch viel erreicht. Hat er auch erreicht, das ist völlig richtig. Aber es gibt natürlich andere Themen, die genauso wichtig sind, wo eben das Problem wirklich immer noch da ist. Hätte, wäre, könnte, wir werden mal sehen, ist nicht das, was mich überzeugt hat. Und Angst vor Neuwahlen haben Sie auch nicht. Ich meine, die SPD steht momentan bei der letzten Umfrage hinter der AfD. Ja, das ist schrecklich, gebe ich offen zu. Aber wir werden natürlich alles dafür tun, dass wir unsere Politik wieder lebbar machen, erlebbar machen und wählbar sind. Natürlich, wir haben jetzt noch keine Wahlen in Berlin, aber wir werden natürlich auch daran gemessen, und da entzieht sich natürlich gar keiner, auch keiner aus der Partei, auch nicht aus der Berliner Partei. Aber vor Neuwahlen habe ich eigentlich keine Angst, weil ich denke, dass es immer noch so sein wird, dass auch Frau Merkel, um die es ja letztendlich auch geht, die ja heftig auch in ihrer eigenen Partei in der Kritik steht, dann natürlich höchstwahrscheinlich dann auch sagen wird, gut, okay, dann versuchen wir es mal mit einer Minderheitsregierung, und das wird schon so sein. Diesen Plan B werden sie haben, und da bin ich mir auch sicher. Angst vor den Konsequenzen eines Neins zur GroKo hat auch Kevin Kühnert nicht. Aus seiner Sicht steht die Befreiung von der CDU im absoluten Mittelpunkt, und daran können auch ein Koalitionsvertrag mit SPD-Handschrift und eine tolle Ressortverteilung nichts ändern. Schauen Sie in die letzten 4 Jahre. Es ist ja nicht so, dass die SPD dort keine politischen Erfolge hatte. Es hieß auch 2013, der Koalitionsvertrag trägt eine sozialdemokratische Handschrift. Sigmar Gabriel hat gut verhandelt. Das Mitgliedervotum hat dazu beigetragen, dass der Druck hoch war. Und die Erfolge der SPD können wir ja hier alle runterrattern. Mindestlohnrente mit 63, Elterngeld plus und so weiter. Nur das wussten die meisten Menschen ja auch. Und das Ergebnis am Ende waren 20,5%. Und dann muss ich mir halt als SPD schon die Frage stellen, vielleicht ist die Erwartung unserer Wählerinnen und Wähler an uns einfach, dass unsere politischen Antworten größer sein müssen als ein paar gut ausverhandelte Kapitel mit interessanten Spiegelstrichen. Das mag wehtun, diese Analyse, aber wahrscheinlich ist es so. Sie haben auch nicht Sorge vor den Menschen, die sich jetzt etwas erhoffen von diesem Koalitionsvertrag. Da gibt es ja durchaus auch konkrete Dinge, die da in ihrem Leben verbessert werden würden. Die SPD sagt jetzt nein. Das heißt, sie geht in die Opposition und kann dann für diese Menschen jedenfalls die nächsten 4 Jahre gar nichts machen. Es gibt manchmal Phasen in der Demokratie, da ist die Rolle einer Partei eine Opposition. Ich glaube, viele Menschen sind auch bereit, das zu akzeptieren. Deswegen waren auch viele so erleichtert, dass wir nach dem miserablen Wahlergebnis gesagt haben, nein, wir haben das Ergebnis gut verstanden, jetzt ist mal 4 Jahre Opposition dran. Und bei den Erfolgen, nun ja, ich schaue mir dann manchmal die Gruppen an, die angeblich davon profitieren würden. Und ich muss sagen, ich suche noch nach den Jubelschreien bei denen. Wenn ich in den Pflegebereich schaue, da feiern sich einige dafür, dass es 8.000 mehr Stellen dort gibt. Also die Pflegekraft, die darüber in Jubel ausgebrochen ist, die habe ich bisher noch nicht gefunden, weil die nämlich ihren Alltag kennen und wissen, hier gibt es 30.000 unbesetzte Stellen schon jetzt, und jetzt einfach nur auf dem Papier neue Stellen zu schaffen, hilft uns gar nichts. Hier müssen Menschen ausgebildet und vor allem besser bezahlt werden. Dann ändert sich die Situation in der Pflege und nicht mit abstrakten Beschlüssen. Herr Kühnert, wenn es denn so kommen sollte, dass es zur Großen Koalition kommt, ich weiß, Sie möchten sich das gar nicht vorstellen, aber nehmen wir das jetzt mal an, ist ja durchaus auch im Bereich des Möglichen. Werden dann die Jusos sowas wie die Opposition in der Regierungspartei?
Na, einige würden uns unterstellen, wir sind ja immer die Opposition innerhalb der SPD, auch wenn sie Regierungspartei ist. Klar ist für uns, wir begleiten alles, was politisch passiert, kritisch. Und zwar völlig egal, ob es von unserer Partei oder von anderen Parteien kommt. Wir begleiten unsere Partei aber in kritischer Solidarität. Deswegen ist unser Platz als Jusos auch in der SPD, egal wie das Mitgliedervotum ausgehen wird. Und natürlich, es soll nicht der Eindruck entstehen, dass das größte Problem der Politik in Deutschland die SPD ist. Weder in diesen Koalitionsverhandlungen noch in der letzten Regierung. Deswegen wäre unser Fokus zuvorderst auch in diesem Fall auf der Union und vor allem auch einer Bundeskanzlerin, die eben das Prinzip des Aussitzens und Aufschiebens zum Politikstil gemacht hat, den ganz viele Menschen ablehnen. 2013 waren es 75% der SPD-Parteimitglieder, die für eine große Koalition gestimmt haben. Ein so klares Ergebnis werden wir mit Sicherheit dieses Mal nicht bekommen. Es wird spannend werden und ab dem 4. März werden wir dann wissen, was auf uns zukommt. Eine große Koalition, eine Minderheitsregierung oder vielleicht Neuwahlen. Alles ist möglich. Ich wage keine Prognose nach dem Brexit und nach der Wahl von Donald Trump halte ich mich da lieber zurück.